Empor von Alexis Anselm-Rumpelt unter dem Pseudonym Alexis A. aus Deutsche Dichtung der Neuzeit Gelesen von Alisa Jolie Drunten im Tal, wo die Nebel sich ballen, weile nicht länger, beschwinge den Lauf, Leben verzehrenden Dünsten verfallen, jene so leicht, die im Niedern wallen, Schwinge zu freieren Höhen dich auf. Ist auch nicht jeglichem Vager gelungen, dass er die herrlichen Gipfel erstieg, Lass dich nicht irren von zweifelnden Zungen, immer empor und freudig gerungen, Denk an den Tod nicht, denk an den Sieg. Wo sie mit schmeichelnden, lockenden Fragen hemmen die Schritte, dir wollen entflieh, Dass sie dich nimmer im Bande schlagen, all deinen Wünschen sollst du entsagen und nur dem Höchsten entsage du nie. Dass sie heute bornen wegen פה olvid Lenovo gesehen wurden, dass sie mitschelnden, all deinen Wünschen sollst du anticipateten.